Pass auf. Wo steht denn als nächstes so? Der Spring Smash Derby Cup mit fünf Rennen. Ja, legen mer los. Und diesmal auf der Ranch. Ich dät mal sagen, die Ranch werden mer verwüsten. Mann, geh weg. Alles hat er davon. Und vor mir ist wieder mal Martinez. Meine echte Konkurrentin. Oh, nimmer lang. Scheiße. Ja gut, abgesoffen. Walker, ich komme. Da ist er. Der Jason Walker, nicht der Skywalker. Der Skywalker ist auf einem anderen Stern unterwegs. Scheiße. Vierter. Ja, vierter Platz ist ein bisschen mager, gell? Scheiße. Beenden wieder. Ja, meine Motorhaube, die hat sich verabschiedet. Die hat keine Lust mehr gehabt. Katie Jackson und Martinez. Wer sonst, gell? Die Kurven, das Ganze in sich. Jetzt sind wir immer noch Dritter. Dritte Position und dritte Runden. Jetzt geht's um die Wurst. Um die berühmte. Ja, die ist fort. Hat sich soeben verabschiedet. Ja, ich seh schon, da darfst keine Gnade zeigen. Die Gegner haben nämlich auch keine. Vorsicht, die lange Kurven. Ja, der Benton, der wollte da vorbei, aber hat nichts genützt. Ein erfolgreicher erster Platz. Das heißt, es gibt gleich mal Kohle und die ersten 10 Punkte. Der Wasserkanal. Und da fahren wir vier Runden. Oh. Ich meine, wieder eine Zerstörungsorgie. Da hinten. Alles hat davon. Selber schuld. Ja, siehst, da bin ich schon mal. Allerdings gefällt mir das nicht. Taylor, fahr zu. Ja, die Büschen do. Die falsche. Ja, wer is do? Fräulein Jackson. Was bin ich? Dritter? Ja, wer is denn Erster? Oh. Ja, ich glaab, ich hätt des kleine Auto nemme sollen, schau, wie schnell der is. Was liegt umenanner? Ein Riesenschädel. Klappt das? Des Blöde is, ich krieg ko Nitro zusammen. Scheiße. Die springen do um mich. Oh, abgestürzt. Alles runter davon. Dritte Runde und zweiter Platz. Im Moment. Ändert sich noch. Ich schätze mal, das is Katie Jackson, oder? Der Rote. Und der Benton hinter mir. Hallo Katie. Dein schlimmster Albtraum is hinter dir. Scheiße. Zefix. Jetzt fahr ma hinter. Ja, war ein Absturz. Jetzt sin ma wieder Zweiter. Ja, die Positionen, die wechseln da schlagartig. Der Jack Benton. Der zweitschlimmste Konkurrent. Neben Martinez. Ja, Kumpel, kennt er sich aus. Hey, beschmeißt mich mit Bürsten. Au, ich mein, wie Ding. Und es hat gelangt. Ein knapper zweiter Sieg. Jetzt haben wir 20 Punkte auf dem Konto. Allerdings haben wir noch drei Rennen vor uns. Und diesmal wieder mal in den Timberlands. Ja, die raffen schon wieder. Pass auf, ich heb mal ab. Hoch hinaus. Ja, Chef, geh weg da. Mein Platz. Was haben wir denn? Vierter. Scheiße. Jetzt sind wir schon Siebter. Wird schon besser, gell? Zweite Runden, dritter Platz. Un ganz vorn fahrt widder mal der Benton. Ja, die Socke. Du, gell? Reiß di zamm, Walker. Dass mer do ikommen. Pass auf, jetzt bieg ich links ab. Scheiße. Die blöde Sau. Ja, so mit jetzt die Hose, ja. Die machen mich fertig. Jetzt bin ich grad Sechster. Aber so leicht geb ich nicht auf, gell? Damit sie sich auskennen. Na, Walker. Du falsche Sau. Ja, Leut, letzte Runden. Geht mal wieder um die Wurscht. Oder um die Kas. Wie man grad mag. Martinez. Bin zurück. Scheiße, außer Kontrolle. Jetzt bin ich Vierter. Scheiße. Wobei, die von unten, gell? Guck mal, das ist kürzer. Da komm ich schneller rundum. Und das heißt jetzt Zweiter, scheiße. Fräulein Martinez. Jawohl, ich hab's. In letzter Sekunde hab ich's abgeschossen. Ja, Buam. Das heißt wieder mal 10 Punkte für mich. Da hat Fräulein Martinez ein bissel Pech gehabt. Ich mein, ich fahr natürlich unverschämt, gell? Der gehört bei FlatOut dazu. Ja, einer is hängen geblieben. Ja, mitten durch. Grad dran vorbei. Scheiße. Die Kurve hab ich nicht gekriegt. Durch die Schupfer. Wird das. Oh, dieser Eck. Ja, sie wieder, gell? Die altbekannte Konkurrentin. Ja, die hat was besser, die Kurven. Ja, so mal, ja, ich hör schon wieder. Wieder ein Rasenmäher. So, schau ich. Eine rasende Furie. Ja, bumm, letzte Runden. Das kann sich natürlich auf die letzten Meter erst entscheiden. Die kommt von links. Geht er weg. Scheiße. Wobei. Hat noch gelangt. Und dann haben wir wieder 10 Punkte gekriegt. Ja gut. Ich würd mal sagen, die Entscheidung ist gefallen. Jetzt machen wir grad noch die City unsicher. Da geht ein bisschen aufgeräumt. Ja, der Benton ist fort. Hat sich leider verabschiedet. Wir parken nicht, wir rasen. Ja, vor mir wieder mal Martinez. Wie immer halt, gell? So mal, ja. Ins Eck gesprungen. Nein, geh weg da. Ist fort, schon, oder? Fürs Erste. Ja, ich schätze mal, das war nicht der beste Weg. Ja, Taylor, war nix. Ab durch den Park. Und jetzt hab ich die zwei Handbacher überholt, gell? Mit Abkürzung. Aber ich mein, wir fahren bisher nur auf Level 2, gell? Wir steigern sich noch. Die Kurven, ha? Eine Haarnadel. Neuer Rundenrekord und letzte Runden. Bleib mal, Robert. Ja, der Benton kommt schon wieder. Der sitzt mir noch im Nacken. Wow. Wieder drin gehängt. Jetzt, wenn ich Glück hab, dann wird's ein Maximum-Sieg. Alle fünf Rennen gewonnen. Wobei, Martinez, die kommt auch noch mal. Okay, Leit, das war's. Mit Maximum auf Platz 1. Seht das, alle fünf Rennen gewunne. Und dann hammer noch ein Derby freigeschalt. Das machen wir auch noch. Und zwar auf den Wolkenkratzer. Ja, das war der Benton. Das war er gleich nochmal. Au, war mein Heck. Wo so mal, ja? Ja, jetzt krieg ich's. Das ist die Rache dafür, dass ich es alle abgezogen hab. Mein Hinterreifen eiert. Was war los dann? Aber wo sind denn alle? Katie Jackson ist Schrott. Martinez genauso. Der Ray Carter ist fort. Sind grad noch fünf. Taylor. Ja, der Benton, ha? Der lästig. Drei noch. Scheiße. Das war mein linker Vorderreifen. Ja, ich glaub, der hat mich umgebracht. Nein, ich leb noch. Ich leb noch. Scheiße, jetzt nimmer. Aber diesmal bin ich Dritter geworden.